Das Edikt der Mäßigung ist eine Schriftrolle mit Weisheiten, die über unzählige Generationen hinweg überliefert worden sind. Weisheiten aus einer friedlicheren Zeit. Okay. Jede Lehre hat einen rechten Ort und eine rechte Zeit. Und nun, da sich die Dunkelheit am Horizont zusammenbraut, gehört die rechte Zeit dieser Weisheiten der Vergangenheit an. Das Verbrennen der Schriftrolle stellt die Akzeptanz dieser Zeichen und gleichzeitig ein Versprechen dar, zu handeln. Eure Hand trug die Flamme und ich bin gewiss, dass sie dies auch in Zukunft tun wird. Jetzt auch noch so coole Flammen, oder was? Ich bin Level 3, oder? Nein, bin ich nicht. Doch, genau. Was? Ja, Ja, doch. Voll. Ich sehe große Stärke, gewaltigen Mut und eine unübertroffene Reinheit der Seele in euch. Ching-Chi! Eure Ausbildung hat zwar gerade erst begonnen, aber ich denke, dass ihr bereits für größere Aufgaben gewappnet seid. Geht die Treppen hinunter und überquert die Brücke. Dort werdet ihr Yuan Ro finden, einen unserer erfahrensten Schüler, der wir dissen werdet. Fordert ihn heraus und besiegt ihn in einem ehrenhaften Kampf. Dadurch werdet ihr den ersten Teil eurer Ausbildung abschließen. Und da kommen wir so coole Stulpen über, wenn wir das haben. Okay. Okay, los geht's. Ja, wo ist der? Aber du Wieder nach. Besiegst ihn jetzt nicht allein, hä? Kein Bock Hm? Drauf. Du besiegst ihn nicht allein. Doch. Nein. Doch. Sonst habe ich ja gar nicht mehr da. Ja. Ja, das wäre assi. Nee, das ist der Sinn und Zweck eines Let's Play Togethers. Nein. Nicht wirklich. So. Wo ist der Assi? Tudum, hier über die schönen Brücken, aber die Landschaften finde ich schon sehr schön gemacht eigentlich hier. Ja, so So. der Grafik, muss ich sagen, ist bis jetzt nicht so atemberaubend. Schnauze. So. Ah, das ist der nicht. Ach, ich, ja. What the Wo sind wir fuck? denn? Ah. Ja, der kann sich irgendwie so in die Luft schleudern oder so. Ah. Ja, du Sack. Schau, jetzt macht der Falke im Sturzflug, dieser Assi. Ah, ist wirklich ein Assi. Komm da an, Gesicht. Ich habe kein Ziel. So, tot ist er. Ja, was, ich Oder habe kein Ziel. besiegt ist er. Selbstverständlich, als ihr aussieht. Ja, wir sind ja zwei. Ihr seid Double. viel stärker, als ihr aussieht. Ah ja, Wir sind Moment. ja zwei. Schauen wir dir mal meine Muskeln an. Wir müssen So, zurück, oder? jetzt können wir wieder zurückgehen. Ja, voll. Zurückstolzieren. Yeah. Du bist schon da. Meine Zeit Ah, okay. ist bald vorüber. Ich kann es beenden. Achso, ja, Doch der eure Zeit. Oh, die Kraft des Teleportierens. Stufe Sprich 4. mit Händler Lorvo bei Fußteich. Fuh. Fuck you. Also ich werde jetzt das Zeug So. nicht mehr alles vorlesen, weil ich keine Lust mehr habe. Ja. Ihr könnt es einfach mal schnell pausieren, wenn ihr es wollt lesen. Ich wollte jetzt ein bisschen gamen. Und meine Finger tun jetzt schon weh. Bla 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 bla. Wir müssen zum Tempel zurück. Nee, wir müssen da. Drück mal auf M. M. Mhm. Ja. Und dann hast du da so einen Pfeil, mit dem du es verkleinern kannst. Verkleinern kannst. Und dann siehst du da so ein Fragezeichen auf der Ja, voll. Map und da müssen wir hin. Und du bist schon dort fast. Ja, genau. Du bist so assi. Wieso? Ja, du gehst alles ohne mich machen, alles. Ja, du bleibst da stehen. Ja, ich habe mit dem Typ geschnurrt. Ja, ich auch. Nein. Wo bist du jetzt? Ja, da, wo das Fragezeichen ist. Fragezeichen. Ja, denn da werde ich jetzt ein bisschen herum. Ah, Mist. Dancen. Dance with somebody. Kann ich nicht irgendwie rennen oder so? Dann ist es noch schneller. Mhm. Schau an, irgendwie. Da hat so komische Viecher da. Ich glaube, die werde ich da ein bisschen angreifen. Hö, tun wir ein bisschen Noobs da dissen. Wir sind selber ein, aber egal. Du, Viech, Du was bist ist? selber eine. Honigblattstrolch. Stirb. Alter, komm jetzt einfach dahin. Nein, ich wollte jetzt fertig machen. Komm da an, du Gesicht. Yeah, bitch. Zack, und weg mit dir. Kaputter Noob, komm da an. Oh. Lol. Ich wollte nicht Lol. So, weiter geht's. Da. Easy, hat er irgendetwas zum Mitnehmen? Nein, weiter geht's. Nein, ich wollte etwas mitnehmen. Ich kann das mitnehmen. No. Ah, okay. Das ist so ein komischer Fuchs. Oh, ein bisschen grösserer Fuchs. Steht zum Killen da. Mach voll. Alter. Und da ein Kosak, oder was auch immer das ist. Lass uns jetzt die Quest abgeben, bitte. Ja, warte schon. Ich habe ein ausgefallenes Fell da gefunden, yeah. Okay, wo sind die? Da, Da, wo das Fragezeichen ist, immer noch. Mhm. Alter, jetzt lass mal die Tiere hier in Ruhe. Nein, das Ich sind muss Assis. zuerst etwas anvisieren. Ich bring dich nicht gerade um, Kollege. Yeah. Sen Chen. Ah, Sen Chen. Seid gegrüßt. Seid gegrüßt. Hm. So, jetzt können wir das abgeben. Keine Und dann die zwei anderen Quests gleich annehmen noch. Willkommen. Jetzt müssen wir da so irgendwie so einen Mögen euch die Karrenfahrer Nebel retten. beschützen. Wo ist der? Kannst du auf der Karte schauen, dann siehst du es. Ja, nur ja. Ching Chi Chang, Ching Chi Chang. Ist eigentlich ganz cool gemacht, musst du mal drauf achten. Moment, wenn du mich dann gleich anschaust, dann mach ich meine Karte auf und dann sieht man auch wirklich, Ah, wie voll. die das aufrollen. Finde ich ganz cool gemacht. Das ist ziemlich neu eigentlich. Muss mal schauen. Ja, mach mal. Chillig. Mhm. Aber ey, müssen wir jetzt nicht mit dem Händler reden? Da? Ja, hast du die Quest noch nicht angenommen? Hallo. Ja, es gibt nichts zum Annehmen. Ja, dann hast du schon beides angenommen. Komm mit. Ah, nein. Nein, Quest Die beenden. So, nächste Runde geht auf mich. So, ja, dann. jetzt leb Möge die wohl. Jade Wenn du noch Sterne nicht euch mal das gemacht hast. So, und was gehen wir jetzt machen? Hast du beide angenommen? Sieht so aus, oder? Bin nicht sicher. Ja. Ja, du siehst das Hallo. rechts, oben rechts, wenn du beide Quests hast. Ja, Dann sieht so solltest du aus. zwei Quests haben. Oben rechts. Unter der Minimap. Sieht denn nichts. Fussteich. Da steht Ziele, oder? Mm. Nope. Keine Eile. Mach mal die Map auf. Ja, Hast du da zwei Quests? ich habe nichts, keine Quests. Ja, dann musst du die annehmen. Ja, ich finde ja nicht mehr. Berichtet mir von euren Ja, Reisen. klick mal auf den drauf hier. Aha! Ah, ja. So, ja, jetzt check ich's. Lol. Möge die Jadeschlange So, jetzt euch habe ich's leiten. angenommen. Gut, wo müssen wir durch? Wie gesagt, auf der Minimap steht alles. Gut, Minimap. Da, was müssen wir? Lass uns zuerst die Nummer 2 machen. Das 2. Mhm. Rette den Karrenfahrer. Warte mal, ich muss schnell lesen. Fail. Ja, du bist ja schon wieder fast dort, also hallo? Asi. Du bist ja der, der so lange braucht, da musst du nicht mir Assi sagen. Doch? Das sind die komischen Waldgeister, oder was? Ja, also die können wir eigentlich auch gleich schon erledigen. Die brauchen wir sowieso zu erledigen. Ich komme mit anderen Gesichtern. Mhm. Komm, mach die fertig! Ich brauche ein Ziel. Also So, schon und tot. jetzt musst du da die gestohlenen Übungsmaterialien mitnehmen. Mhm. Der nicht. Oh, es ist noch ungewohnte So, hier ist Steuerung noch da, einer. nein. Da kannst du nicht plündern. Nein. Geplünderten Ja, das, weil es wechselt immer ab in der Gruppe. Da kannst du einplündern und dann kann ich wieder ein, dann du dann nicht und immer so weiter. Komm hier, rechts hat's noch welche. Wo? Ah, ja, voll. Rechts. Yeah. Stockt zusammen ein bisschen, bin mir nicht sicher. What the fuck? Ja, dann musst du die Grafik runterschrauben. Ja, das müsste eigentlich jetzt sein bei meinem Computer. Ich tu mal ein bisschen Zeug weg. So. Okay, ich habe alle. Das ist super. Dann ich wieder aufsammeln. Bla bla bla. Doing. Überlastet kann man nicht sein, gell? Doch. Schon. Ja, wenn dein Inventar voll ist. Wann ist das? Ja, wenn es voll ist, das kannst du ja anschauen. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Noch nicht bereit. Ha, nope. Also wenn du jemanden umbringst, komme ich auch immer Punkte über, oder was? Mhm. Chillig. Also nur wenn wir zusammen in der Gruppe sind. Ja, das heißt, wenn wir beide online sind. Mhm. Ich kann Und das auch in nicht der Nähe Ich kann das nicht voneinander aufnehmen, sind. scheiße. So, dann hier. Gestohlene Übungsmaterialien kann ich nicht aufnehmen. Im Fall. Was? Ich könnte diesen Gegenstand jetzt nicht plündern, ich kann es nicht. Ich kann es Wie, einfach du nicht kannst es plündern. Egal. Ja, du hast auch schon alle. Ja, sechs, aber. Ja, eben. Ja, aber es hat noch mehr gehabt. Ja, aber du brauchst gar nicht mehr. Dann kannst du, also, du kannst Mhm. gar nicht mehr aufnehmen. Weil für die Quest brauchst du nur. Wo gehst du denn hin? Ja, und zum Abgeben. Ach so, lass uns doch noch die zweite machen. Ja, aber es ist doch gerade näher, weißt du. Okay. Dum, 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 dum. Wir hängen jetzt da ein bisschen am Wandern. Yeah. Hey yo. Seid gegrüßt. Peace. Der vermisste Fahrer. What the? Mögen euch die Nebel beschützen. Ah, da. Die nächste Runde geht auf mich. Hast du abgegeben? Ja. Okay, dann müssen wir jetzt Mögen euch die zurücklaufen Nebel zu dem vermissten Fahrer. Mhm. Tam, tam, Hier tam, aufs tam, Fass da, da. springen. Was? Ah. Ich bin gerade stecken geblieben. Was sind das für Noobs da? Ah, ich glaube, hier ist der Karrenfahrer. Ah. LOL. Du machst schon Min andere dem Quests. Bin. hä? beschützen. Hallo. Hallo. Meister Schanken. Was geht? Oh, ich glaube, wir müssen jetzt dem hinterher säppeln. Oder auf seinen. Ich kann das noch Ups. nicht tun. Achso, nee, wir müssen zurück die Quest abgeben. Ja. Dann werden wir den später Noch wahrscheinlich nicht bereit. noch antreffen. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Ich bin noch nicht fighten. Vom anderen Gesicht. Ich kann das noch nicht tun. Dies. So, haben wir's. Er gibt keine Beute. Yeah, Stufe 5. Ja, das ist ziemlich cool. Mhm. Siegesrausch haben wir jetzt, chillig. Ja genau, wir haben jetzt verschiedene Fähigkeiten. Du bist halt ein Ich Krieger, du muss hast näher andere heran. Fähigkeiten als Ja, ich. voll. Ich kann einfach angreifen, das ist normales. Dann habe ich, was habe ich? Heldenhafter Stoß, Sturmangriff und Siegesrausch. Aber irgendwie im Moment Ja bin genau, ich ein habe das Rollen hier. bisschen Less Tschu. Energie irgendwie. Hm? Wie kommt die wieder? Meine Energie, das Rote ist. Habe jetzt gar keine mehr. Achso, Jetzt. ja, das ist die Wut und die füllt sich während dem Kampf immer auf. Ah, okay. Also die sinkt dann auch, wenn du nicht im Kampf bist, sinkt das wieder auf Null. Chillig. Allmählich. Genau. So. Mit der Uhr. Ich kann dir hier schön vorausrollen. Mit meinem dicken Bauch. Ja, voll. Warum sind alle Pandas fett? Hm. Sushi. Berichtet mir von euren Reisen. Der vermisste Fahrer. Quest beenden. Die nächste Runde geht auf mich. Jetzt würde mich mal wundern, kommst du auch mal die Items über, die ich auch habe? Mhm. Okay. Aber später kann man dann verschiedene auswählen und dann muss man halt schauen, was für die eigene Klasse halt am besten ist. Aber am Anfang kriege ich eigentlich immer das gleiche. Yeah. Hast du auch so einen coolen Umhang? Mhm. Ha, ha. Like a boss, Superman. Zum Beispiel, also. Ah, Moment, ich glaube, wir müssen. Ja, genau, wir müssen jetzt hier Was? zu dieser Eiser. Eiser. Die ist, glaube ich, hier oben. Ja, weißt du was? Nach dieser Quest hängen wir mal einfach ein bisschen zum Rumlatschen. Wieso? Ja, ist chilliger. Die ganze Quest zu machen. Aber dann kommt man gar nicht weiter. Egal. Wir können einfach ein bisschen die Leute umbringen und so. Ja, was machen wir jetzt da? Ja, jetzt müssen wir diese Eiser beschützen. Wo bist denn du? Ja, in der Höhle. Ich auch. Ich sehe dich nicht. Okay. Ja, vielleicht ist das so eine Phase. Es gibt immer so Phasen, wo man dann den anderen nicht sehen kann. Mhm. Vielleicht ist das so eine, also, keine Ahnung. Mhm, Aber ist bei dir der Balken da in der Mitte auch so ungefähr in der Mitte? Ja, ich sehe nicht mehr EP. EP. Es wird jetzt nicht etwas passieren, oder was? Ah, jetzt sehe ich dich. Hast du überhaupt die Quest angenommen? Ich weiß gar nicht. Ich komme immer EPs über. Wahrscheinlich nicht. Alter, drück mal L. Nö. Ja, dann musst du zurückgehen und die Quest annehmen. Ah, hast du sie jetzt schon gemacht, oder was? Nein, aber ich bin dabei. Hm. Ich komme immer jetzt EP über. Oh, fail. Sure. Fallschatten gibt's nicht, gell? Willkommen. Doch, aber nur ab bestimmten Höhen. Ah, okay. Händler. Keine Ich kann gar keine Quests machen. Aber da muss man schon von ziemlich hoch runterfallen, damit man stirbt. Ah, okay.